Sully, hey, Baby. Was ist los? Ich... ich hab was gemacht. Ich hab was Schlimmes gemacht, Baby. Warum weinst du, Sully? Hey, du machst mir Angst. Was hast du vor? Ich muss verschwinden. Ich muss weg von hier. Was? Wo willst du denn hin? Oh, Baby. Es tut mir so leid, was ich getan habe. Es tut mir so... Ich dachte, es wäre richtig. Was? Was hast du denn getan? Du ängstigst mich zu Tode. Ich... ich hab das Geld geklaut, damit das Kind nicht wird wie ich, okay? Was? Wovon redest du? Ich kapier gar nichts. Für dieses Verfahren? Das war kein Hauptgewinn. Die Kohle hab ich geklaut von so was wie einem Mafia-Boss. Und jetzt wissen die, dass ich es war und die werden mich umbringen. Sekunde, du hast nicht im Ernst von einem Mafia-Boss Geld gestohlen. Ich hab dieses Gottverdammte Geld geklaut, weil ich unglaublich dumm bin. Ich bin so sau und dumm! Hör auf! Sully, bitte. Nein, bitte. Sag mir, dass du mich angelungen hast. Ich muss weg von hier. Ich muss dich verlassen. Bitte, das ist nicht wahr. Oh Gott. Okay, ich muss weg jetzt gleich, okay? Nein, nein, nein. Ich traue mich nur. Mary, Mary, meine geließe Frau. Ich liebe dich. Nein, Sully. Ich liebe dich so sehr, dass es weh tut, okay? Sully. Es fühlt sich an wie ein Messer im Herzen. Aber jetzt muss ich gehen. Nein, geh nicht. Lass mich nicht allein. Du kannst jetzt nicht gehen. Sully, es muss eine andere Lösung geben. Du bist mein Ehemann, meine große Liebe. Wir reden mit ihnen. Und dann werden sie...